Mein Sohn David tat meine Bedenken als Mamas überaktive Fantasie ab, als ich ihm von den seltsamen Geräuschen in der Nacht erzählte. Was David nicht wusste, war, dass ich seit Wochen heimlich Jessicas Aktivitäten dokumentiert hatte und die Wahrheit über das, was sie in meinem Haus tat, ihre Ehe für immer zerstören würde. Wenn Sie sich das ansehen, abonnieren Sie jetzt und kommentieren Sie, woher Sie kommen. Wurden Sie jemals entlassen, weil Sie wussten, dass etwas nicht stimmte? Lass es mich in den Kommentaren unten wissen. Dies ist die Geschichte darüber, wie die Instinkte einer Mutter und eine versteckte Kamera einen Verrat enthüllten, der so tief war, dass er nicht nur eine Ehe, sondern das Vertrauen einer ganzen Familie erschütterte. Margaret Chen hatte 37 Jahre lang in demselben zweistöckigen Kolonialhaus in einem Vorort von Minneapolis gelebt. Mit 73 Jahren bewegte sie sich mit der sorgfältigen Präzision von jemandem, der verstand, dass jeder Schritt zählte, aber ihr Verstand blieb scharf wie eh und je. Das Haus war ihr Zufluchtsort gewesen, seit ihr Mann Robert vor 5 Jahren gestorben war, und sie hatte sich an die vertrauten Geräusche gewöhnt, das Setzen von altem Holz, das Brummen des Ofens, das leise Ticken der Standuhr im Flur. Und genau deshalb störten sie die neuen Klänge so sehr. Es begann an einem Dienstagabend Ende September. Margaret war zu ihrer üblichen Zeit um 21:30 Uhr ins Bett gegangen und hatte sich in die Routine eingelebt, die sie seit Roberts Tod auf dem Boden gehalten hatte. Sie nahm ihre abendlichen Medikamente, überprüfte, ob alle Türen verschlossen waren, und stieg die Treppe zu ihrem Schlafzimmer mit Blick auf den Vorgarten hinauf. Gegen 1:15 Uhr wachte sie auf, als sich die Haustür öffnete. Margaret lag still in der Dunkelheit und lauschte aufmerksam. Als sich die Haustür öffnete, hörte man ein markantes Knarren. Ein Geräusch, das sie im Laufe der Jahrzehnte tausende Male gehört hatte. Sie wartete und erwartete, die Stimme ihres Sohnes David die Treppe hinaufrufen zu hören. Er und seine Frau Jessica hatten die Schlüssel zum Haus, und David kam gelegentlich spät nach der Schicht seines Restaurants vorbei, um nach ihr zu sehen. Aber es gab keinen Anruf. Stattdessen hörte sie geflüsterte Stimmen. Mehrere Stimmen, die sich durch ihr Wohnzimmer bewegten. Margaret schlüpfte aus dem Bett und kroch zu ihrem Schlafzimmerfenster, von dem aus man teilweise die Einfahrt sehen konnte. Davids Auto war nicht da. Aber auf der anderen Straßenseite parkte eine dunkle Limousine, die sie nicht erkannte. Die Stimmen dauerten etwa 20 Minuten an, zu leise, als dass sie Worte hätte verstehen können, aber deutlich präsent. Dann hörte man das Geräusch der sich wieder schließenden Haustür, gefolgt von zuschlagenden Autotüren und einem startenden Motor. Margaret wartete, bis das Geräusch verklungen war, bevor sie nach unten ging, um nachzusehen. Alles schien normal zu sein. Nichts bewegte sich offensichtlich oder fehlte. Doch als sie die Haustür untersuchte, bemerkte sie etwas, das ihr Herz rasen ließ. Schlammige Fußabdrücke auf dem gefliesten Eingangsbereich, die definitiv nicht da gewesen waren, als sie für die Nacht eingesperrt hatte. Den Rest der Nacht verbrachte sie in ihrer Küche, zu erschüttert, um wieder ins Bett zu gehen. Robert war schon immer derjenige gewesen, der sich um Sicherheitsbedenken kümmerte, und seine Abwesenheit fühlte sich in diesen Momenten der Verwundbarkeit besonders akut an. Margaret kochte sich Tee und versuchte zu erklären, was passiert war, aber die Beweise waren unbestreitbar, jemand war in ihrem Haus gewesen. Am nächsten Morgen rief sie David an. »Mama, du hast wahrscheinlich gerade Kinder aus der Nachbarschaft gehört oder so«, sagte David abweisend, als sie erklärte, was passiert war. »Du weißt, wie sich Geräusche nachts verbreiten. Vielleicht ist jemand zu spät mit seinem Hund spazieren gegangen.« »David, ich habe sie im Haus gehört«, beharrte Margaret. Und da waren schlammige Fußabdrücke an der Haustür. »Hast du nachgesehen, ob etwas fehlt?« Margaret hatte an diesem Morgen 1 Stunde damit verbracht, ihre Wertsachen zu inventarisieren. Nein, alles scheint da zu sein. Aber irgendwer war definitiv im Haus. »Mama, ich glaube, du hast vielleicht geträumt. Du schläfst leichter, seit Papa gestorben ist. Manchmal können sich Träume sehr real anfühlen.« Die Vermutung, dass sie Träume mit der Realität verwechselte, schmerzte, aber Margaret versuchte, seine Erklärung zu akzeptieren. Davids Tonfall trug die gleiche sanfte Herablassung in sich, die sie ihn in den letzten Monaten seines Vaters gegenüber Robert gehört hatte, als Robert gelegentlich Daten verwechselte oder aktuelle Ereignisse durcheinanderbrachte. Es war die Stimme eines Erwachsenen, der sich über einen älteren Verwandten lustig machte, dessen Wahrnehmungen man nicht trauen konnte. Vielleicht hatte sie geträumt. Vielleicht spielten Trauer und Alter ihrem Kopf einen Streich. Bis es 3 Nächte später wieder passierte. Diesmal war Margaret bereit.
Sie hatte sich im Flur im Obergeschoss positioniert, von wo aus sie durch das Geländer sowohl die Haustür als auch den größten Teil des Wohnzimmers sehen konnte. Um 12:45 beobachtete sie, wie jemand mit einem Schlüssel ihre Haustür öffnete und mit 2 anderen Personen eintrat. Selbst im schummrigen Licht der Straßenlaterne konnte sie deutlich erkennen, wer es war. Jessica, ihre Schwiegertochter, die 2 Männer durch ihr Haus führte. Margarets Herz klopfte, als sie beobachtete, wie sie sich systematisch durch ihr Wohnzimmer bewegten. Sie stahlen nichts, sondern schienen alles zu fotografieren. Ein Mann hielt etwas, das wie ein Tablet oder Klemmbrett aussah, und machte sich Notizen, während Jessica auf verschiedene Gegenstände zeigte. Den antiken Porzellanschrank, den Perserteppich, die Ölgemälde, die Roberts Familie gehört hatten. Sie sprachen flüsternd, aber Margaret fing Bruchstücke auf, mindestens wert. Leicht zu bewegen. Wenn sie weg ist. Der Satz, wenn sie weg ist, jagte Margaret einen Schauer über den ganzen Körper. Sie drückte sich gegen die Wand und versuchte, unsichtbar zu bleiben, während sie sich anstrengte, mehr von ihrem Gespräch zu hören. Ihre Beine zitterten, weil sie so lange so still gestanden hatte, aber sie wagte es nicht, sich zu bewegen. Nach 30 Minuten gingen sie so leise, wie sie gekommen waren. Margaret blieb eine weitere Stunde lang wie erstarrt im Flur stehen, hatte Angst, sich zu bewegen, Angst, zu laut zu atmen. Ihr Kopf raste vor Fragen und Ängsten. Was hatten sie vor? Was bedeutete, wenn sie weg ist? Am nächsten Morgen rief sie David erneut an, diesmal eindringlicher. Ich habe Jessica letzte Nacht mit 2 Männern im Haus gesehen, die ich nicht kannte, erzählte sie ihm ohne Vorrede. Davids Antwort war sofort und defensiv. Mama, das ist unmöglich. Jessica war die ganze Nacht bei mir zu Hause. Sie hat das Haus nie verlassen. David, ich habe sie gesehen. Sie hatte einen Schlüssel und machte Fotos von meinen Sachen mit diesen Männern. Mama, ich glaube, du musst bedenken, dass das deine Einbildung sein könnte. Du stehst unter viel Stress, seit Papa gestorben ist, und manchmal kann uns unser Verstand einen Streich spielen, wenn wir uns Sorgen um die Sicherheit machen. Ich bilde mir das nicht ein, David. Deine Frau war in meinem Haus, um mit Fremden eine Bestandsaufnahme meiner Sachen zu machen. Jessica würde so etwas nie tun. Sie liebt dich, Mama. Ihr seid eine Familie. Margaret fühlte, wie sich eine Mauer zwischen ihr und ihrem Sohn aufrichtete. Davids Stimme hatte den vorsichtigen, herablassenden Ton angenommen, den die Leute gegenüber älteren Verwandten anschlugen, von denen sie glaubten, dass sie verwirrt waren. Es war ein Tonfall, den sie ihn während der letzten Krankheit seines Vaters gegenüber Robert gehört hatte, als Robert gelegentlich Verabredungen verwechselte oder die letzten Gespräche vergaß. Die Entlassung traf tiefer, als Margaret erwartet hatte. Sie hatte David dazu erzogen, nachdenklich und analytisch zu sein, doch er akzeptierte Jessicas Version der Ereignisse ohne zu hinterfragen, während er den Augenzeugenbericht seiner eigenen Mutter als Wahnvorstellung betrachtete. Die Erkenntnis, dass ihr Sohn dem Wort seiner Frau mehr vertraute als den Beobachtungen seiner Mutter, fühlte sich an wie ein Verrat an. Vielleicht sollten sie in Betracht ziehen, sich ein Sicherheitssystem zuzulegen, fuhr David fort. Es könnte ihnen helfen, sich sicherer zu fühlen, und wenn wirklich etwas passiert, hätten sie Beweise. Der Vorschlag eines Sicherheitssystems pflanzte einen Samen in Margarets Kopf, wenn auch nicht so, wie David es beabsichtigt hatte. An diesem Nachmittag fuhr Margaret zu einem Elektronikgeschäft und kaufte eine kleine, bewegungsaktivierte Überwachungskamera. Der Teenager, der ihr half, erklärte, wie man es für die Aufnahme auf eine Speicherkarte einrichtet und wie man es für eine optimale Abdeckung positioniert. Sie kaufte 2 Kameras, eine für das Wohnzimmer und eine für den Flur. Margaret verbrachte den Abend damit, zu lernen, wie man die Kameras bedient, und las die Anweisungen mehrmals, bis sie sich sicher fühlte. Die Technologie fühlte sich für sie fremd an. Robert hatte schon immer mit allem Elektronischen in ihrem Haushalt zu tun gehabt, aber sie war entschlossen, sie zu beherrschen. Sie positionierte sie vorsichtig und stellte sicher, dass sie versteckt waren, aber jeden einfangen würden, der sich durch die Hauptbereiche ihres Hauses bewegte. 3 Nächte lang passierte nichts. Margaret begann sich zu fragen, ob David vielleicht recht hatte. Vielleicht wirkten sich der Stress und die Trauer mehr auf sie aus, als ihr bewusst war. Vielleicht hatte sie geträumt oder normale Geräusche falsch interpretiert. Der Zweifel nagte an ihrem Selbstvertrauen und ließ sie nicht nur die Vorfälle, sondern auch ihre eigene geistige Schärfe in Frage stellen. Dann, in der 4. Nacht, haben die Kameras alles eingefangen. Margaret sah sich das Filmmaterial am nächsten Morgen an,
und was sie sah, ließ ihre Hände so heftig zittern, dass sie kaum die Wiedergabesteuerung bedienen konnte. Um 1:23 trat Jessica mit ihrem Schlüssel durch die Haustür ein. Ihr folgten die gleichen 2 Männer, die Margaret zuvor gesehen hatte, plus eine Frau, die Margaret nicht erkannte. Aber dieses Mal waren ihre Aktivitäten anders und weitaus beunruhigender. Anstatt nur Gegenstände zu fotografieren, nahmen sie jetzt kleine Dinge mit. Schmuck aus Margarets Schlafzimmerkommode, Silberstücke aus dem Esszimmer, verschreibungspflichtige Medikamente aus dem Badezimmerschrank. Jessica bewegte sich mit dem Vertrauen von jemandem durch das Haus, der genau wusste, wo sich alles befand. Aber der erschreckendste Teil kam, als sie sich im Wohnzimmer versammelten, um ihre Ergebnisse zu besprechen. Margaret drehte die Lautstärke auf und hörte zum ersten Mal Jessicas Stimme deutlich. Die Versicherungspolice ist 200.000 wert, zuzüglich des Hauswerts. Sie hat diese Schwindelanfälle, also wird es nicht verdächtig sein, wenn auf der Treppe etwas passiert. Einer der Männer antwortete, was ist mit dem Sohn? David glaubt alles, was ich ihm sage. Ich habe das monatelang eingerichtet und ihn glauben lassen, dass sie verwirrt ist und Dinge vergisst. Gestern habe ich erwähnt, dass sie den Herd angelassen, und er spricht schon über Einrichtungen für betreutes Wohnen. Margaret wurde übel, als sie das volle Ausmaß von Jessicas Plan erkannte. Das war nicht nur Diebstahl, das war eine systematische Vorbereitung auf einen Mord, bei dem Jessica sowohl sie als auch David Gaslighting machte, um den Anschein zu erwecken, dass Margaret gefährlich vergesslich und verwirrt wurde. Die Frau in der Gruppe fragte, was ist, wenn sie bemerkt, dass Dinge fehlen? Jessica lachte, ein Ton, der Margaret bis auf die Knochen erschaudern ließ. Ich sage David einfach, dass sie wahrscheinlich aufgrund ihres Alters Dinge verlegt. Er ist bereits bereit zu glauben, dass sie ihre geistigen Fähigkeiten verliert. Wenn sie ihren Unfall hat, wird jeder annehmen, dass sie verwirrt war und die Treppe hinuntergefallen ist. Margaret saß in ihrer Küche und starrte auf den Kamerabildschirm, als ihr der ganze Schrecken der Situation in ihr eindrang. Ihre Schwiegertochter stahl sie nicht nur, sondern plante auch, sie zu töten und es wie einen Unfall aussehen zu lassen. Jessica hatte David monatelang psychologisch manipuliert und ihn darauf vorbereitet, den Tod seiner Mutter als unvermeidliche Folge altersbedingter Verwirrung zu akzeptieren. Das Schlimmste war, wie gut es funktionierte. David tat Margarets berechtigte Sorgen bereits als paranoide Wahnvorstellungen ab. Wenn ihr jetzt etwas zustoßen würde, wäre er wahrscheinlich erleichtert, dass seine verwirrte Mutter keine Sorge mehr bereitete. Margaret erkannte, dass Jessicas Manipulation über die offensichtlichen Lügen hinausging. Sie begann sich an kleine Vorfälle in den letzten Monaten zu erinnern, die nun eine unheilvolle Bedeutung bekamen. Zeiten, in denen Jessica Gegenstände bewegt und dann ihre Besorgnis zum Ausdruck gebracht hatte, als Margaret sie nicht finden konnte, Fälle, in denen Jessica behauptete, Margaret habe sie verwirrt oder desorientiert angerufen, obwohl Margaret sich an keine solchen Anrufe erinnern konnte, und Gespräche, in denen Jessica subtil angedeutet hatte, dass Margaret vergesslich oder unsicher wurde, wenn sie allein lebte. Margaret verbrachte den Rest des Tages damit, Kopien der Videodateien anzufertigen und ihren nächsten Schritt zu planen. Sie konnte nicht zu David gehen. Jessica hatte ihn erfolgreich vergiftet, damit er nichts glaubte, was seine Mutter gesagt hatte. Sie brauchte Hilfe von außen, jemanden, der die Beweise ernst nehmen würde. Sie rief ihren Anwalt Harold Morrison an, der sich 20 Jahre lang um ihre und Roberts Rechtsangelegenheiten gekümmert hatte. Harold hörte sich ihre Geschichte mit wachsender Besorgnis an und bat sie, den Videobeweis sofort in sein Büro zu bringen. Margaret, das ist eine Verschwörung zum versuchten Mord, sagte Harold, nachdem er das Filmmaterial gesichtet hatte. Wir müssen uns sofort mit der Polizei in Verbindung setzen, aber wir müssen auch strategisch vorgehen. Jessica ist eindeutig manipulativ und sie hatte Monate Zeit, um an David zu arbeiten. Wir müssen sicherstellen, dass die Behörden das ernst nehmen und es nicht als Familiendrama abtun. Harold half Margaret, Detektive Sarah Williams zu kontaktieren, die sich auf Fälle von Missbrauch älterer Menschen spezialisiert hatte. Detektive Williams überprüfte die Videobeweise und erkannte sofort den Ernst der Lage. Das ist ein gut geplanter Plan, erklärte Detektive Williams. Jessica hat deinen Sohn darauf vorbereitet, deinen geistigen Verfall zu erwarten, während sie gleichzeitig das plant, was dein Mord zu sein scheint. Der systematische Diebstahl war wahrscheinlich dazu gedacht, ihren Betrieb zu finanzieren, aber das Gespräch über die Versicherungspolice und den Unfall auf der Treppe stellt eine Verschwörung zum Mord dar. Der Detektiv erklärte,
dass sie eine kontrollierte Operation einrichten müssten, um Jessica und ihre Komplizen auf frischer Tat zu erwischen und gleichzeitig zusätzliche Beweise für ihre Pläne zu sammeln. Wir werden ihr Haus überwachen und uns mit ihnen abstimmen, um ihre Sicherheit zu gewährleisten, versicherte Detektive Williams ihr. Aber es ist wichtig, dass du dich in Gegenwart von Jessica und David weiterhin normal verhältst. Wenn sie den Verdacht hat, dass du über ihre Aktivitäten Bescheid weißt, könnte sie ihren Zeitplan beschleunigen. Margaret stimmte dem Plan zu, obwohl die Idee, so zu tun, als wäre alles normal, während sie wusste, dass Jessica plante, sie zu töten, fast unmöglich schien. Die nächsten Tage gehörten zu den schwierigsten in Margarets Leben. Als David anrief, um nach ihr zu sehen, musste sie sich auf die Zunge beißen, um nicht die Wahrheit über seine Frau zu schreien. Als Jessica am Donnerstagnachmittag zu Besuch kam, angeblich um Lebensmittel zu bringen, musste Margaret lächeln und normal plaudern, während sie zusah, wie die Frau, die ihren Mord plante, durch ihr Haus ging. Jessicas Besuch war besonders beunruhigend, weil Margaret nun die Manipulationstaktiken klar erkennen konnte. Jessica machte spitze Bemerkungen darüber, dass Margaret müde und ein wenig vergesslich wirkte, und schlug dann sofort vor, dass David vielleicht Optionen für zusätzliche Unterstützung in Betracht ziehen sollte. Weißt du, Margaret, es gibt einige schöne betreute Wohngemeinschaften, die viel Unabhängigkeit bieten, aber mit Sicherheitsmaßnahmen, sagte Jessica, während sie Lebensmittel einräumte. David macht sich Sorgen, dass du allein in diesem großen Haus lebst. Margaret erkannte, dass Jessica mehr Vorarbeit leistete und eine Erzählung der Besorgnis schuf, die David empfänglicher für die Idee machte, dass seine Mutter irgendwo sicherer sein müsse. Oder die erklären würde, warum sie aufgrund von Verwirrung und Gebrechlichkeit einen Unfall haben könnte. Während dieses Gesprächs bemerkte Margaret, wie Jessica sich vorsichtig durch vertraute Routinen in der Küche bewegte und ein intimes Wissen darüber demonstrierte, wo alles hingehörte. Es fiel ihr auf, dass Jessica diese Besuche genutzt hatte, um sich die Aufteilung und den Inhalt des Hauses zu merken und Informationen für ihre kriminellen Operationen zu sammeln, während sie die Fassade einer fürsorglichen Schwiegertochter aufrechterhielt. Am Freitagabend trat der Polizeieinsatz in Kraft. Detektive Williams hatte eine unmarkierte Überwachung vor Margarets Haus positioniert, und Margaret hatte ihr Kamerasystem mit polizeilicher Ausrüstung aufgerüstet, die sowohl Video- als auch Audiobeweise aufnehmen sollte. Margaret ging zu ihrer gewöhnlichen Zeit zu Bett, lag aber wach und wartete. Um 1:15 hörte sie das vertraute Geräusch, als sich ihre Haustür öffnete. Durch ihr Schlafzimmerfenster konnte sie die Polizeifahrzeuge sehen, die die Situation überwachten. Diesmal brachte Jessica 3 Männer mit, und ihr Gespräch bestätigte sofort Margarets schlimmste Befürchtungen. Die alte Frau wird misstrauisch, erzählte Jessica der Gruppe. Sie fragt David immer wieder nach Geräuschen in der Nacht. Wir müssen die Zeitleiste nach oben verschieben. Einer der Männer fragte, wie wollen Sie damit umgehen? Nächste Woche. David arbeitet am Dienstag in einer Doppelschicht. Er wird von 18 Uhr bis 6 Uhr morgens weg sein. Ich komme gegen 22 Uhr vorbei, um nach ihr zu sehen und sicherzustellen, dass sie ihre Schlafmittel nimmt. Sobald sie bewusstlos ist, werden wir den Sturz die Treppe hinunter inszenieren. Margaret fühlte, wie ihr Herz raste, als sie zuhörte, wie sie in lässigem, geschäftsmäßigem Ton ihren Mord planten. Was ist mit der Versicherungsuntersuchung? Fragte ein anderer Mann. David wird ihnen erzählen, dass sie Schwindelanfälle und Gedächtnisprobleme hatte. Ich habe alles dokumentiert. Ich habe mir Notizen über ihre Verwirrung gemacht, Voicemails gespeichert, in denen sie sich Sorgen über imaginäre Einbrüche macht. Ich habe sogar unseren Freunden gegenüber erwähnt, dass wir uns Sorgen um ihren psychischen Zustand machen. Wenn sie stirbt, wird es nur bestätigen, was alle bereits erwarten. Die kalte Berechnung in Jessicas Stimme war erschreckend. Margaret erkannte, dass jeder Ausdruck der Besorgnis, jede sanfte Andeutung über Margarets Wohlergehen Teil eines ausgeklügelten Drehbuchs gewesen war, das darauf ausgelegt war, ihren Mord unvermeidlich und nicht überraschend erscheinen zu lassen. Die Polizei hatte genug gehört. Detektive Williams gab das Signal, und die Beamten rückten an, um Jessica und ihre Komplizen zu verhaften, während sie sich noch in Margarets Haus befanden. Margaret hörte den Tumult von oben. Schreie, Schritte, Jessicas Stimme erhob sich zum Protest und zur Verleugnung. Sie blieb in ihrem Schlafzimmer, bis Detektive Williams kam, um sie zu holen, und traute sich nicht, Jessica direkt gegenüberzutreten. Die Folgen waren für die Familie verheerend. David weigerte sich zunächst, den Beweisen Glauben zu schenken und bestand darauf,
dass es sich um ein Missverständnis handeln müsse. Es bedürfte stundenlanger Video- und Audioaufnahmen, bis er akzeptieren konnte, dass seine Frau geplant hatte, seine Mutter für Versicherungsgelder zu ermorden. »Sie hat mir gesagt, dass du verwirrt bist«, sagte David unter Tränen zu Margaret, als er sie 2 Tage nach Jessicas Verhaftung endlich besuchte. Sie sagte, du vergisst Dinge, lässt Geräte an, wirst paranoid wegen imaginärer Eindringlinge. Ich dachte, ich würde sie schützen, indem ich ihre Bedenken nicht ernst nehme. Ich dachte, sie anzuerkennen, würde deine Angst verschlimmern. Margaret hielt ihren Sohn im Arm, während er schluchzte, und verstand, dass auch er ein Opfer von Jessicas Manipulation geworden war. Jessica hatte systematisch sein Vertrauen in die geistigen Fähigkeiten seiner Mutter zerstört und sich gleichzeitig als fürsorgliche Schwiegertochter positioniert, die versuchte, eine immer schwieriger werdende Situation zu bewältigen. Die Ermittlungen ergaben, dass Jessica und ihre Komplizen ähnliche Programme mit älteren Opfern in 3 Bundesstaaten durchgeführt hatten. Margaret war nicht ihr erstes Ziel. Sie hatten im vergangenen Jahr erfolgreich 2 andere ältere Menschen ermordet, wobei ihr Tod als Unfall erscheinen ließ, während sie Versicherungsauszahlungen kassierten. Jessica hatte David eigens geheiratet, um Zugang zu Margaret als Ziel zu erhalten. Die Romanze, die Hochzeit, die gesamte Beziehung war ein ausgeklügelter Betrug gewesen, um Margaret nahe genug zu kommen, um ihren Mord zu planen und auszuführen. Während des Prozesses kamen weitere Details über Jessicas Methoden ans Licht. Sie hatte sowohl Margaret als auch David über 1 Jahr lang systematisch mit Gaslighting belästigt und damit die Erzählung einer alternden Frau geschaffen, deren geistige Fähigkeiten nachließen. Sie bewegte kleine Gegenstände im Haus herum und tat dann besorgt, als Margaret sie nicht finden konnte. Sie vereinbarte Termine für Margaret und behauptete dann, Margaret hätte sie vergessen. Sie erzählte David, dass Margaret sie mitten in der Nacht angerufen hatte, verwirrt und um Hilfe bittend, als Margaret tief und fest geschlafen hatte. Die psychologische Manipulation war so gründlich gewesen, dass David wirklich glaubte, seine Mutter litt an kognitivem Verfall. Als Margaret die Einbrüche meldete, war Davids erster Instinkt, sie vor dem zu schützen, was er für beängstigende Wahnvorstellungen hielt, anstatt ihre berechtigten Bedenken zu untersuchen. Margaret sagte vor Gericht aus und beschrieb nicht nur den Mordplan, sondern auch die Monate des psychischen Missbrauchs, die ihm vorausgegangen waren. Sie sprach über die Isolation, zu wissen, dass etwas nicht stimmte, aber ihren eigenen Sohn ihre Sorgen als paranoide Fantasien eines alternden Geistes abtun zu müssen. Das Schlimmste war nicht der geplante Mord, sagte Margaret dem Gericht. Es war die systematische Zerstörung meiner Glaubwürdigkeit und meiner Beziehung zu meinem Sohn. Jessica wollte mich nicht nur umbringen. Sie wollte sicherstellen, dass mir niemand glaubt oder zu genau nachforscht, wenn es passiert ist. Jessica wurde der Verschwörung zum Mord, der Misshandlung älterer Menschen und des Betrugs für schuldig befunden. Ihre Komplizen erhielten ähnliche Strafen. Die Versicherungsgesellschaft kooperierte voll und ganz mit den Ermittlungen und enthüllte, dass Jessica sich nur wenige Wochen vor dem geplanten Mord nach dem Auszahlungszeitplan für Margarets Police erkündigt hatte. David kämpfte nach dem Prozess monatelang mit Schuldgefühlen. Er konnte nur schwer akzeptieren, dass sein Urteilsvermögen so völlig kompromittiert sein konnte und dass seine Versuche, seine Mutter vor ihren eigenen vermeintlich verwirrten Wahrnehmungen zu schützen, in Wirklichkeit einen Mörder ermöglicht hatten. Das Trauma, als er erkannte, wie gründlich er manipuliert worden war, erforderte eine professionelle Beratung. David musste sich nicht nur mit seinen Vorurteilen über das Altern und den kognitiven Verfall auseinandersetzen, sondern auch mit seiner Tendenz, dem Frieden Vorrang vor der Suche nach der Wahrheit zu geben, wenn er mit widersprüchlichen Berichten von Familienmitgliedern konfrontiert wurde. Margaret und David bauten ihre Beziehung schließlich wieder auf, obwohl es Zeit und Familienberatung brauchte, um den Schaden zu verarbeiten, den Jessicas Manipulation angerichtet hatte. David lernte, Gaslighting-Taktiken zu erkennen und den Wahrnehmungen seiner Mutter zu vertrauen, anstatt sie aufgrund ihres Alters abzulehnen. Margaret behielt die Überwachungskameras nach dem Prozess. Nicht, weil sie Angst vor einem weiteren Angriff hatte, sondern weil die Erfahrung sie gelehrt hatte, wie wertvoll es ist, ihren Instinkten zu vertrauen und gleichzeitig die Beweise zu dokumentieren, die sie unterstützen. Wenn ich Davids Erklärung akzeptiert hätte, dass ich mir Dinge einbilde, wäre ich tot, dachte Margaret Monate später. Jessica ging davon aus, dass ältere Menschen verwirrt und unzuverlässig sind. Sie benutzte die Vorurteile der Gesellschaft gegenüber dem Altern, um ihre Verbrechen zu vertuschen. Der Fall wurde zu einem Meilenstein für die Anklage wegen Misshandlung älterer Menschen und half den Strafverfolgungsbehörden,
die ausgeklügelten psychologischen Manipulationstaktiken zu erkennen, die von Kriminellen angewandt werden, die es auf ältere Opfer abgesehen haben. Detektive Williams verwendete Margarets Fall als Beispiel in Schulungsseminaren und zeigte, wie Täter Familiendynamiken und altersbedingte Stereotypen ausnutzen, um ihre Opfer zu isolieren. Margaret zog in ein kleineres Haus in der Nähe von David, blieb aber völlig unabhängig. Sie wurde zu einer Anwältin für ältere Missbrauchsopfer und sprach häufig mit Gemeindegruppen darüber, wie wichtig es ist, die Sorgen von Senioren ernst zu nehmen, auch wenn sie ungewöhnlich oder paranoid erscheinen. Vertraue, aber überprüfe, sagte Margaret dem Publikum. Wenn eine ältere Person in ihrem Leben von seltsamen Vorkommnissen berichtet, gehen Sie nicht automatisch davon aus, dass sie verwirrt ist. Helfen Sie ihnen, Nachforschungen anzustellen. Installieren Sie bei Bedarf Überwachungskameras. Der Preis, wenn man falsch liegt, ist zu hoch. Die Lektion aus Margarets Geschichte fand weit über ihre unmittelbare Familie hinaus Widerhall. Er zeigte, wie leicht psychologische Manipulation familiäre Beziehungen untergraben kann und wie altersbedingte Stereotypen von Kriminellen als Waffe eingesetzt werden können. David dachte oft darüber nach, wie nahe er daran gewesen war, seine Mutter nicht nur durch einen Mord zu verlieren, sondern auch durch seine eigenen Vorurteile über das Altern und den geistigen Verfall. Jessicas Manipulation war so subtil und systematisch gewesen, dass er nie hinterfragte, warum seine fähige, unabhängige Mutter plötzlich verwirrt und paranoid wirkte. Ich wäre fast zum Komplizen des Mordes an meiner Mutter geworden, sagte David während einer Aussage als Opfer. Jessica hatte nicht nur vor, meine Mutter zu töten. Sie plante, mich mitschuldig zu machen, indem sie mich davon überzeugte, dass ihr Tod eine Erleichterung von ihrem sich verschlechternden Zustand sein würde. Margarets Geschichte diente als Weckruf für Familien und Betreuer über die Verwundbarkeit älterer Familienmitglieder nicht nur durch körperliche Bedrohungen, sondern auch durch ausgeklügelte psychologische Manipulation, die darauf abzielt, sie von Unterstützungssystemen zu isolieren. Die Sicherheitsaufnahmen, die Margarets Leben retteten, waren klar und unbestreitbar. Aber sie hätten vielleicht nie existiert, wenn sie nicht ihrem Instinkt genug vertraut hätte, um das zu dokumentieren, was andere als Einbildung abtaten. Ihre Bereitschaft, trotz Entlassung und Bevormundung aktiv zu werden, rettete letztlich nicht nur ihr eigenes Leben, sondern möglicherweise auch das Leben anderer Opfer, die Jessica und ihre Komplizen ins Visier genommen haben könnten. In den Monaten nach dem Prozess entdeckte Margaret, dass ihre Erfahrung andere ältere Menschen dazu inspiriert hatte, ihren Instinkten zu vertrauen und Hilfe zu suchen, wenn sich etwas nicht in Ordnung anfühlte. Sie erhielt Briefe von Familien, die ungewöhnliche Situationen untersucht hatten, nachdem sie ihre Geschichte gehört hatten, von denen einige Diebstahl, Betrug oder Missbrauch entdeckten, die sonst vielleicht unentdeckt geblieben wären. Die Auswirkungen von Margarets Mut reichten weit über ihren persönlichen Sieg hinaus. Ihr Fall führte zu Änderungen in der Art und Weise, wie Polizeidienststellen Beamte schulen, um auf Berichte über die Misshandlung älterer Menschen zu reagieren, und betonte, wie wichtig es ist, Beschwerden ernst zu nehmen, die auf den ersten Blick verwirrt oder paranoid erscheinen mögen. Also, was denkst du? Waren Sie schon einmal in einer Situation, in der Familienmitglieder ihre Bedenken aufgrund ihres Alters oder anderer Annahmen abgetan haben? Inwiefern hätte Margaret ihrer Meinung nach anders mit der Situation umgehen sollen? Lassen Sie es mich in den Kommentaren unten wissen und vergessen Sie nicht, weitere Geschichten darüber zu abonnieren, wie Sie Ihren Instinkten vertrauen und sich und Ihre Familie vor denen schützen können, die Verletzlichkeit und Vertrauen ausnutzen würden.